Irgendwie so eine bestimmte Sorte Groove, das könnte man doch mal ausprobieren. Und so kann man auch selber den Chor eigentlich ganz gut einsingen. Das Zeichen dafür, dass da irgendwas Richtiges passiert. Der letzte Ausgang ist die Wahrheit. Je tiefer die Frequenz, desto mehr Energie benötigt die. Das ist die Grundidee von dem Stück. Im Lautstärkebereich einfach Platz zu machen an dieser Stelle. Hallo, ich bin Stimming. Freut mich, dass ihr wieder mit dabei seid. Unter meinem Pseudonym Elfome habe ich ja 2 Stücke mit diesem Minimal-Setup von einem Einsatz von 500 € gemacht. Und heute möchte ich euch das zweite von den beiden Stücken zeigen, nämlich Whitewood. Blackwood kommt dann im nächsten Video dran. Ich wollte fröhliche ist sehr übertrieben, aber eine freundliche, erhabene Elektronummer machen. Ich spiele das kurz mal an. Und ich springe mal ein kleines bisschen nach vorne. Man kann nämlich bei Ableton über diese Leiste hier oben in der Zeit springen. Irgendwie, ja, geht das nicht ganz so gut. Das ist eine Sache, die mich bei Ableton noch ein bisschen nervt. Ist hier vielleicht, ne? Was war die Hauptidee? Wie fange ich überhaupt einen Track an? Das ist auch so eine Frage, die ich in Interviews immer wieder als Stimming gestellt bekomme. Ist wirklich, das kann alles Mögliche sein. Es kann auch mal eine Bassdrum sein, die mir so gut gefällt. In dem Fall war das der CA 2600, also dieser ARP 2600 Nachbau von Cherry Audio, den ich mir gekauft hatte als einzigen Synthesizer. Der ganze Rest ist Freeware. Da sind aber tatsächlich ein paar Sounds dabei, die mir einfach irgendwie sehr zusagen. Unter anderem der hier. Und dann habe ich mit dem so ein bisschen, also ich habe Sounds halt rumgesucht und jetzt habe ich ihn verstellt, ja, das ist doof, ist aber nicht so schlimm. Ich habe ein paar Presets durchgehört und häufig ist das auch so bei so guten Synthesizern, dass die Presets irgendwas in einem auslösen, dass man sich dann beim Durchhören vorstellt, dazu irgendwie so eine bestimmte Sorte Groove, das könnte man doch mal ausprobieren. Bei diesem Sound ist mir das hier direkt eingefallen. Also dahinter ist natürlich noch mein Lieblingseffekt. Da sollte eigentlich noch ein Effekt, genau. Das läuft in den Valhalla Supermassive als Send-Effekt, der den Sound nochmal hinterherzieht. Ich zeige den euch mal trocken. Das war's. Das ist die Grundidee von dem Stück. Das hatte ich gespielt und zwar ist das eigentlich einfach ein A-Moll-Akkord. Also A-Moll sind einfach alle weiße Tasten, angefangen hier vom A, ist ganz easy so. Und der A-Moll-Grunddreiklang ist dieser hier. Ich kann den nicht, das ist ein monophones Synthesizer, deswegen kann ich den jetzt nicht als Akkord spielen, weil er immer nur einen Ton spielen kann. Aber wenn ich diese 3 Töne, den zweiten Ton statt hier unten, hier oben spiele, also einfach eine Oktave höher, kriegt er sowas Offenes plötzlich. Das ist die Idee. Das ist das Stück. Hier hinten. Ja, und diese Akkordwanderung, die ich gerade gespielt habe, bei der habe ich mir einfach Zeit gelassen. Ich habe erst vom ersten Akkord, habe den das so ein bisschen laufen lassen hier auf dem A. Und dann bin ich hier runter aufs F gesprungen und jetzt
Jetzt springe ich aufs F, genau. Der Bass kommt aber gegenläufig. Ja, das ist ein kleines bisschen kompliziert, ist es aber eigentlich nicht so. Wir müssen einfach nur weiße Tasten benutzen und euch in A-Moll aufhalten. Sieht man das hier? An dieser Wanderung erkennt man das, was ich hier gespielt habe. Dann gibt es da noch einen zweiten CA 2600. Der ist so blau hinterlegt. Das bedeutet, der ist gefreezed oder ich weiß gar nicht, wie Ableton das nennt. Das ist so eine Funktion, dass man im Prinzip eine Audiospur, die soweit fertig ist, die kann man einmal einfrieren, um den Prozessor nicht so sehr zu belasten. Weil das Stück sieht man, wenn ich es anmache, das bewegt sich irgendwie so im 85% Prozessorauslastungsbereich. Das geht auch schon mal an die Grenze. Diese zweite Spur spielt das gleiche Pattern, ein bisschen versetzt und eine Terz drüber. Hier gibt es auch hier noch so eine Panning-Automation. Als es so richtig zur Sache geht, habe ich das ein bisschen zur Seite gepennt, die beiden Sounds, dass sie ein bisschen Platz machen. Ich mache den Beat noch dazu an, einfach weil es so schön ist. Und wollen wir noch die Vocals dazu hören? Ja. Der Bass, der tiefe Bass, das ist ein Preset aus dem Search von, was ist das? Tired Double von Polyslags, wo ich den Filter einfach auf und zu gemacht habe. Das macht so wow. Das ist eine Automation, kann ich euch auch kurz mal zeigen. Ja. An manchen Stellen geht die so ein kleines bisschen auf und dann filter ich den aber auch immer zu. In Kombination mit einem Sound, der aus Ableton kommt, der eine Oktave drüber in einem Chorus drin ist. Den habe ich breit gemacht, diesen Chorus. Ich weiß gerade nicht mit was. Der ist, glaube ich, schon an sich breit. Genau, Chorus Bass. Deswegen. Der hat nicht gekifft, der ist einfach mit dem Chorus ins Stereofeld gezogen und hier dahinter ist ein Kompressor, der auf die Bassdrum reagiert. Dass immer, wenn die Bassdrum zu hören ist, wird dieser obere Bass weggedrückt. Das ist tatsächlich beim unteren ist das auch so. Deswegen hört ihr, der wird so ein bisschen lauter, leiser immer. Komm. Das ist die sogenannte Sidechain-Kompression. Da bezieht sich der Kompressor auf ein anderes Signal als das eigentliche Signal, was er da komprimiert. Das kann man ganz toll benutzen, um im Lautstärkebereich einfach Platz zu machen an dieser Stelle. Ja, und der höhere Bass ist einfach dafür da, dass man den Ton besser wahrnimmt, ja, also dass er ein bisschen mehr Raum im Mix bekommt, ohne dass ich den Bass lauter machen muss. Man könnte jetzt so mixing-technisch grundlegend sagen, je tiefer die Frequenz, desto mehr Energie benötigt die. Und letztendlich ist Audio-Mixing ein Aufeinanderstapeln von verschiedenen Energiezuständen. Das sind alles Schwingungen, aber das Besondere an so Schwingungen ist, dass die sich aufschaukeln und sich auch mal verdoppeln können. Und da passieren so Sachen, die wir nur relativ schwer verstehen. Was wir verstehen ist, dieser Master-Out, also dieses Teil hier rechts, ganz außen, das ist das Wichtigste, weil das ist im Prinzip die Energieanzeige, wenn man so möchte. Da gilt es, niemals über die Null zu kommen und alles, was ihr an Entscheidungen trefft, was lauter, leiser, wo komprimiert wird, was an EQing oder so weiter passiert, muss immer mit dem Master-Out
in Bezug gesetzt werden. Also das ist euer wichtigstes, das hier unten, egal in welchem Programm, egal was ihr mit Audio macht, diese letzte Audiospur, der letzte Ausgang ist die Wahrheit. Es gibt in der Musikproduktion so etwas wie die Wahrheit und das ist dieser Master-Out. Toll, oder? Das ist in der realen Welt selten, dass es eine echte Wahrheit gibt, eine allgemeingültige. So, dann haben wir natürlich noch den Beat, ja. Beide Tracks benötigen dieses Drum Rack von Ableton, also benutzen das relativ doll. Das hat folgenden Grund: Das Live 10, die Intro-Version, da kann ich nur 16 Spuren verwenden. Ich habe lustigerweise bei diesem Track hier auch nur 11 Spuren gebraucht. Das ist bei Blackwood, bei dem anderen war das viel, viel mehr Sounds, die ich da irgendwie zusammenkriegen musste. Und eine Möglichkeit dieser künstlichen Beschränkung von Seiten Abletons, weil es einfach eine günstige Softwareversion ist, der entgegenzutreten, ist halt der Einsatz von diesem Drum Rack. Das ist so eine Art Container, der auf jede Taste einen Sound legen kann. Das ist egal, was das für ein Sound ist. Das kann ein Sampler, also dieser Standard-Sampler von Ableton sein. Es kann auch ein Synthesizer, eine Freeware-Software oder was auch immer sein. Es kann auch ein Loop sein. Es ist egal. Das Besondere ist, immer auf einer Taste ist dieser eine Sound und ihr könnt den dann nicht chromatisch spielen. Also ihr könnt den nicht dann erst hier spielen, auf dem C und dann auf dem G spielen oder so, sondern es ist einfach immer eine Taste pro Sound. Deswegen haben sie das Drum Rack genannt, weil es ist natürlich ein ganz klassischer Drum-Anwendungsgebiet. Hier ist die Bassdrum. Ja, ich muss diesen Kanal erst noch scharf schalten, damit die Daten von dem Controller auch an diesen Kanal gesendet werden. Das ist die Bassdrum. Die klingt jetzt gerade ein bisschen komisch, weil da ein Effekt hinten drauf ist. Jetzt klingt sie okay. Die ganzen Drums kommen aus dem 808 Core Kit, was bei Ableton mitkommt. Das ist eine 808 Drum Machine Sample Pack, ja. Und die Bassdrum, das möchte ich euch kurz zeigen. Da habe ich ein paar Sachen hinten drauf gesetzt, dass die hier reinpassen in den Mix. Ich mache die beiden mal aus, dann klingt es so. Sehr, sehr laut. Wenn ich das jetzt anmache, den Mix, dann finde ich, wird die Bassdrum einfach ein kleines bisschen zu laut. Ein kleines bisschen zu... Die kriegt zu viel Raum. Die erdrückt den Mix. Der kann dann nicht mehr atmen. Deswegen habe ich hier mit diesem Ria EQ, das ist der EQ aus der Reaper Audio Workstation, die auch ganz, ganz viele Fans hat, auch wahnsinnig mächtig ist, glaube ich irgendwie 70 € oder sowas kostet. Aber mir war die zu kompliziert für dieses Projekt. Oder mir ist die grundsätzlich zu kompliziert oder wie auch immer. Ich habe diesen EQ hier benutzt, weil es einer der wenigen vollparametrischen EQs gibt, die es so kostenlos gibt. Habe ich ein bisschen besser rausgezogen und eine ganz bestimmte Frequenz auch rausgezogen. Ich kann diese eine Frequenz, die ich rausgezogen habe, euch mal explizit zeigen. Wenn ich die mal reindrehe, dann fängt die Bassdrum an, so ganz komisch zu machen. Wenn bei so einem EQ, wenn ihr eine Frequenz rausziehen wollt, macht ihr das, indem ihr den so ganz schmalbandig, also die Bandwidth, sehr, sehr klein stellt und dann das Gain komplett reingeht. Dann geht ihr in den Bereich, in den ihr glaubt, dass da eine Frequenz stört. Und da gibt es dann einen Punkt, wo das Signal so durchdreht, wo das so völlig euch die Wandler überfährt und den Kopf wehtut in den Ohren. Da müsst ihr das rausziehen. Apropos leise machen, dann in dem Fall die Kopfhörer. Nicht, dass ihr euch euer Gehör schädigt. Genau, also diese eine Frequenz, die habe ich rausgezogen, ein kleines bisschen besser rausgezogen und danach habe ich interessanterweise diesen Supercharger hier verwendet, um die Bassdrum ein kleines bisschen zusammenzudrücken. Ich mache das mal aus. An. Die wird so ein bisschen gebändigt, sage ich mal hiervon. Dann habe ich hier noch so eine Clap, hier oben den Snare-Block. Ich hatte ganz lange diese Snare hier benutzt. Fand die aber irgendwie hat die genervt im Zusammenhang. Deswegen dachte ich, so was Block, so was Kurzes, fand ich irgendwie besser. Dann so ein paar Shaker. Einen Ride hier oben. Timbales. Habe ich leider nicht benutzt. Hier habe ich noch so einen Shaker-Loop gefunden, den ich irgendwie auch nicht benutzt habe.
Da liegt hier einfach noch, hier könnte man dann so einen Remix machen oder für ein Live-Set könnte man diesen Shaker dann darüber ziehen. Das Schöne an dem Drum Rack ist, das ist dann ein Signal, was quasi in den Kanal reingesendet wird. Das heißt, man kann das gesamte Signal, wenn es zum Beispiel ein Groove ist, kann man den gesamten Groove einmal in einen Effekt schicken. In dem Fall habe ich den gesamten Groove in einen Kotelnikov-Kompressor reingeschickt, der circa 1,5 dB Klang reduziert. Und diese 1,5 dB habe ich auch im Make-up einfach wieder reingedreht, so dass das auch nochmal verdichtet ist. Ich mache den mal aus. An. Aus. An. Das ist ein kleines bisschen näher dran. Wenn ihr es auf Lautsprechern hört, dann würde ich sagen, ist der Effekt von einer guten Kompression der, dass das Signal sich einfach ein kleines bisschen näher ran anfühlt. Sowas wie 30 cm näher an dein Ohr ran. Das ist dann das Zeichen dafür, dass da irgendwas Richtiges passiert. Der ganze Groove war mir ein kleines bisschen zu langweilig, also habe ich diesen Beat-Repeat-Effekt hier hinten dran gesetzt, der so automatisch immer mal so ein bisschen so kleine Glitches macht, um es interessanter zu gestalten. Das ist eine Sache, die ganz spät erst dazugekommen ist, so auf die letzte halbe Stunde von dem Track, aber irgendwie funktioniert das überraschend gut. Dieser Effekt, der hat so einen, ja, spielt mit dem ruhig mal rum, das ist ein ganz, ganz toller Effekt. Und dann ist am Ende nochmal von dem Search, von meinem Lieblings-Freeware-Synthesizer, nur die Effektsektion, die per Automation hier unten, Output-Mix, seht ihr, wie sich das bewegt, diese Zahl? Und die wird quasi zum Drop hin, geht die dann auf 0. Der Mix bezeichnet, hier ist das trockene Signal, hier ist das effektierte Signal. Und da ist der Drop, da sind wir wieder. Die Automation kann ich euch ganz kurz zeigen. Search FX Parameter, genau. Das ist die Automation von diesem Mix. Dann hat man hier hinten im Prinzip das gleiche. Oh, sorry. Und da sind wir wieder. Oh, ein Rideback kommt dazu. Es gibt 2 Sendwege, einmal der Valhalla, mein Lieblingsraumbauer. Ich bin einfach, das Ding ist kostenlos, ich kann es immer noch nicht so richtig glauben. Hinter dem Raum, also wir sind bei den Sendwegen, das bedeutet, aus den einzelnen Spuren kann man anteilig einfach ein bisschen was in diesen Sendweg reinwerfen. Das ist toll für Hallräume oder für Delays. Da ist ein Autofilter, der tiefe Frequenzen wegcuttet, dass da nichts sich aufwummelt. Das ist immer ganz clever. Das grundsätzlich bei Sachen, bei Sounds Tiefen wegzuschneiden. Dahinter ist ein Kompressor, der auf die Bassdrum reagiert. Und dann komprimiere ich das Ganze noch mal ein kleines bisschen. Das ist auch sogar ein bisschen doller, wie ich sehe. 4,2 dB wird es hochgezogen. Ganz clevere Idee, so einen Sendweg auch noch mal zu komprimieren danach. Dann ist der irgendwie klarer hörbar. Aber nicht, übertreibt es nicht, sonst wird das Ganze flach. Jetzt zeige ich noch kurz die Vocals. Das ist einfach ich glaube, da habe ich die Vocals, die ich selber eingesungen hatte mit dem Mikrofon, die sind autogetuned mit diesem Graylion Freeware. Ich zeige euch das mal ganz kurz. Nee. Also die Vocals, da gibt es 2 Spuren. Einmal die hier, die einfach nur so eine Art Fläche machen. Ich glaube, da habe ich den Hallraum von den Valhalla aufgenommen und davon so am hinteren Ende der Fahne ein Stückchen ausgeschnitten und dieses Stückchen immer wieder neu zusammengesetzt. Da haben wir im Prinzip nur diesen Raumanteil, der immer wieder neu so einfach diesen Ton da so laufen lässt. Und weil es halt eine Stimmtextur ist, hat das sowas Pseudo-Chorales, möchte ich sagen. Und dann ändert sie sich auch ein kleines bisschen. Und dann gibt es noch die Hauptvokalspur. Die geht natürlich auch in diesen tollen Valhalla rein. Da gibt es noch die zweite Vokalspur. Ich zeige die euch mal ganz kurz. Oder hier ein bisschen weiter hinten. Ah, geil. Die sind total gestretched auch hier. Glaube ich. Mhm. Oh Gott,
Autotune, ey, meine Fresse. Das ist ein Bounce, das heißt, ich habe das in einem anderen Arrangement, hatte ich da verschiedene Spuren zusammengezogen und dann ist jetzt hier einfach nur noch ein Stereo-File, um Rechenleistung zu sparen. Wenn ich jetzt diesen Chor, das sind so 4, 5 Spuren, wenn ich den auch noch hier drin hätte, würde ich einmal an die Grenze der Spuren, die mir erlaubt werden, hier in dem Programm stoßen, als auch, es wäre auch leistungstechnisch für den Prozessor einfach ein bisschen stark. Ich zeige euch noch mal ganz kurz, wie ich diese Vocals gemacht habe, aber vorher einfach noch mal die Übersicht von dem eigentlichen Track. Das sind die Spuren. Hier oben sind die Drumspuren von dem Drumrack. Darunter ist so eine Hilfsspur, die verschiedenen Kompressoren da drin triggert, um nicht das Signal von der Hauptspur zu nehmen, um das filtern zu müssen. Dann kommt hier noch so eine Hi-Hat, hier sind diese beiden Bässe. Dann kommt meine eigentliche Ursprungsidee, nämlich dieser Chord. Ach ja, na klar, ein kleines Pad aus dem Surge kommt noch. Hier unten drunter sind die beiden Vocalspuren und ganz unten ist auch noch mal ein Effekt vom Surge. Das ist einfach so ein Sound, den ich so da unten ja, ist einfach so ein Effekt-Sound, den ich in den Presets vom Surge gefunden hatte. So, ich weiß, es wird jetzt ein kleines bisschen länger, aber ich möchte euch trotzdem noch mal ganz kurz zeigen, wie ich diese Vocals gemacht habe, weil es einfach, glaube ich, von Interesse ist. Von öffentlichem Interesse. Es ist, glaube ich, von öffentlichem Interesse, wie schlecht ich singe, zu hören. So, das ist also eine vorige Version von dem Stück. Und hier in dieser Spur Voc Adlib Group seht ihr hier so ein komisches Zeichen und so eine komische Pseudo-Klammer. Da habe ich die Vocalspuren zusammengruppiert, um noch etwas, genau, um einen Kompressor, hier diesen relativ bescheuert klingenden EQ3 von Ableton, der klang noch nie gut, das muss ich deutlich sagen, drauf zu haben. Der nimmt einfach ein bisschen Tiefen weg, einen Kompressor, ein Grain Delay und einen Limiter. Und die hören wir uns mal pur an. Und ich mache den Autotune aus. Oh, der Ton geht. Jetzt kommen noch ein paar. Ich habe schon Angst ein bisschen. Ja, das ist sogar gar nicht so schlecht. Hier hinten gibt's noch was. Ja, so schlecht ist es gar nicht. Wenn man so Chöre aufnimmt, dann kann man zum Beispiel, wenn man jetzt hier diesen Akkord hat, wir waren beim A-Moll, das heißt diese 3, kann man sich mit dem Synthesizer so einen Ton hinlegen und den dann singen, und zwar so häufig, bis dann einer dabei ist, der gut klingt. Den nimmt man, schmeißt die ganzen anderen weg, bloß schnell wegschmeißen, dass man dann nicht verwirrt wird, und dann nimmt man nochmal 15 auf und guckt, dass da 2 von funktionieren, und zwar vom nächsten Ton und dann vom nächsten Ton, und so hangelt man sich im Prinzip von Ton zu Ton, und so kann man auch selber den Chor eigentlich ganz gut einsingen. Wenn man ein bisschen faul ist, so wie ich hier in diesem Fall, schmeißt man einfach Autotune drüber und schon hat man diesen sehr aktuell klingenden Vocal Sound, der halt eigentlich so eine Mischung aus Synthesizer und Stimme ist. Ne? Das ist ja, glaube ich, das Spannende, dass man kann so gerade noch den Menschen dahinter erkennen, aber eigentlich ist es der Computer, der die Arbeit macht und der aus der menschlichen Stimme so eine Synthese macht. Ich hoffe, ihr habt ein paar Anregungen bekommen, wie ihr eigene Tracks gestalten könnt oder ein paar Ideen, was man so an kleinen Tricks oder sowas benutzen kann. Danke fürs Einschalten. Das nächste Mal schauen wir uns die andere Nummer an und bis dahin alles Gute.